Wenn der Schutzmann ums Eck kommt, nimmt der Edel Reißaus, weil der Edel den Schutzmann nicht mag. Jeder fischt gern im Trüben und der Schutzmann treibt sie Maus rund um die Uhr Tag für Tag. Große Haie, kleine Fische, hier im Großstadtrevier. Große Sünden, kleine Schwächen, das wahre Gesicht zeigt sich hier im Großstadtrevier. Jan Veller, unvergessen seit meiner Kindheit kenne ich die Großstadtrevierfolgen. Vielen lieben Dank für die schönen Stunden mit dir. Er war ein großartiger Schauspieler, ich werde ihn nie vergessen. Lieber Jan, ich danke dir für die ganzen Stunden bei Großstadtrevier, die wir zusammen drehen durften. Jan Veller, mach es gut, Digga. Tschüss Jan. Komm gut über die Brücke und über den Regenbogen, wir werden dich vermissen. Ruhe und Frieden, Jan. Ruhe und Frieden, Jan.